Es geht mit mir abwärts, nicht? Aber ich gehe doch gut, nicht? Gehe ich nicht gerade? Bin ich feig? Ich befreunde mich mit dem Tod? Mit der Not? Hure ich? Ich bin demütig. Ich lebe von Feindschaft. Mich interessiert alles, soweit ich es fressen kann. Töten ist keine Kunst, aber auffressen. Auf den Hirnschalen meiner Feinde trinke ich mir Mut und Kraft zu. Ihre Bäuche fresse ich auf und mit ihrem Fett schmiere ich meine Schuhe, dass sie beim Freudentanz nicht knarren und nicht drücken bei der Flucht. Dass ich allein war, war bis jetzt mein Vorsprung. Ich möchte keinen zweiten Mann in meiner Haut haben. Ich ziehe mich ins feindliche Land zurück, in blühendes Land zurück. Ich habe keine Heimat zu verteidigen. Mein Haus trage ich mit mir. Ich fliehe vor dem Tod ins Leben. Meine Seele ist das Sonnenlicht und der Trieb zum Blühen der Bäume im Frühling, wenn noch Frost ist. Und das Ächzen der Kornfelder, wenn sie sich unter dem Wind wälzen. Und das Funkeln in den Augen zweier Insekten, die sich fressen wollen. Baal, ein Tier, ein schmutziges, hungriges Tier, das schön ist und gemein. Baal, eine Plage des Himmels. Sterben? Sterben? Ich bin im Dreck gelegen vor der Reinheit. Und für die Schönheit habe ich mich zum Krüppel schlagen lassen müssen. Sie haben mich so lange geprügelt, dass ich jetzt eine Hornhaut habe, hinter der ich ab und zu sogar wieder zartfühlend sein kann. Ich wehre mich bis aufs Messer. Ich will nicht ohne Haut leben. Ich ziehe mich in die Zehen zurück. Ich falle wie ein Stier. Es muss noch Genuss sein im sich krümmen. Ich lebe von Feindschaft. Auf den Neger habe ich nämlich einen Pick.